Alles, was ich in meinem Leben geliebt hatte, war verloren. Hey, Georgie. Hey, Arsch. Wie geht's dir? Naja. Alles klar? Mir geht's gut. Scheiße. Neuigkeiten? Aber keine guten. Ich habe deinen Hafturlaub beantragt. Deine Mutter hat sich geweigert. Sie sagt, es regt ihn bloß auf. Sieht also nicht gut aus. Wie geht's ihm? Nicht gut. Sie haben ihn aus dem Krankenhaus entlassen, aber ich fürchte, sie haben ihn aufgegeben. Es ist nur noch eine Frage der Zeit. Ich habe was für dich. Ich dachte, er möchte vielleicht noch mal deine Stimme hören, wenn du ihm noch was sagen willst. Ja, gut. Du hast 5 Minuten. Hallo, Dad. Es kommt mir vor, als wäre es eine Ewigkeit her. Ich war gerade mal 1 Meter und ein bisschen. Hab vielleicht 25 Kilo gewogen, aber war von Kopf bis Fuß dein Sohn. Wenn ich am Samstag morgens mit meinem Dad zur Arbeit gegangen bin und wir stiegen dann immer in deinen großen grünen Truck und ich dachte, dein Truck wäre der größte im ganzen Universum, Pap. Ich weiß noch, wie wichtig die Arbeit war, die wir machten. Als wären ohne uns die Leute alle erfroren. Für mich warst du der stärkste Mann der Welt. Erinnerst du dich an unsere Filme? Wenn Mom sich immer angezogen hat wie Loretta Young, Eiscreme und Footballspiele, meinen alten Freund Tuna. Wie ich nach Kalifornien abgehauen bin und zurückkam mit dem FBI auf den Fersen. Als dieser FBI-Agent Trout sich hinknien musste, um mir die Stiefel anzuziehen, hast du gesagt: Dazu bist du noch gut genug, du Mistkerl, meinem Sohn die Stiefel anzuziehen. Das war echt gut, Dad. Das hat mich schwer beeindruckt. Erinnerst du dich noch? Und als du mir gesagt hast, dass Geld nur Papier ist, weißt du, ich bin 42 Jahre alt und endlich habe ich begriffen, was du mir damals sagen wolltest. Vor so vielen Jahren. Jetzt verstehe ich es endlich. Du bist der beste Dad. Ich wünschte nur, ich hätte mehr für dich tun können. Ich wünschte, wir hätten mehr Zeit gehabt. Wie dem auch sei. Mögest du immer Rückenwind haben. Und stets Sonnenschein im Gesicht. Und mögen die Schicksalsstürme dich hinauftragen, auf dass du mit den Sternen tanzt. Ich liebe dich, Dad. Mit Liebe, George.